Der Shantychor Horo Masil hat am Freitag die Hoogseeler Krabbentage mit Liedern von der See eröffnet. Zum ersten Mal findet im Rahmen des Straßenfestes auch ein Shantychor-Festival statt. Am Samstag sind den ganzen Tag lang Shantychöre aus nah und fern auf den beiden Bühnen zu hören. Und pünktlich zum Start der Krabbentage legten im alten Hafen auch die Krabbenkutter an, um fangfrischen Granat direkt von Bord zu verkaufen. Viele standen bereits Schlange, um gleich literweise Krabben zu erstehen. Ein weiterer Höhepunkt an diesem Samstag ist zudem die Paddelregatta der Feuerwehren.